Für Bianca, geschrieben am 4. März 1984 von Wilfried Liebe. Haut an Haut machst du mich warm, ruhigst mich selig, kurzhemmlich bist du mir am liebsten, ich esse deine Frucht und schwebe. Über den Freudenteppich, die Lust zu groß und viel zu schnell, was tun, wenn man dem Glück entwöhnt ist.